Schau mal, das hat dein Papa alles für dich genommen. Papa, Papa, so, jojojo, ja, alles meins, nu. Ja, nun, wer mit mir einmal Monopoly spielen will, da werde ich ihm doch nicht erklären. Das ist doch meins, und da, ja, beim Mensch ärgerlich nicht spielen kann er sich ja die rechte Ecke abknicken. Ja, weil wir sind eben, naja, so ziemlich alle 96er-Fans. Dieser hatte Nummer da, ja, also neulich die Nummer ohne Kummer, ohne Alkohol und so. Kannst du schlichtaus vergessen, Baldelsbirne. Ja, und wenn mein Supergirl, ja, mein Supergirl ohne meinen Bienenschwarm, meins, alles meins, ja, so funktioniert das eben, Monopoly. Monologe, hallo, ja, rubbel die Katz, tu raus, die Kohlen. Du dummes Schwein, du blöde Sau, wieso musst du deinen Bruder beklauen? Einen, der Knark heißt, den heirat ich natürlich auch. Er möchte ja auch einen anständigen Namen heißen. Geiger möchte keiner heißen. Ja, und schon gar nicht, ja, wie hieß ich denn da noch? Ah, ich hab eine neue Zahl entdeckt, und die wird natürlich tiefsinnig, tiefer, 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 in dem Nerd. Vernerv mich nicht, sonst schakala hacke ich dir, des Käubels zum Kabbala-Song. Ja, und schon gar nicht, sonst schakala hacke ich dir, des Käubels zum Kabbala-Song. Ja, und schon gar nicht, sonst schakala hacke ich dir, des Käubels zum Kabbala-Song.